äh, kennst du eigentlich auch Imagine Dragons? Klar. Also die Band. Ja, klar, klar. Kennst du da ein paar Songs von denen? Boah, ja, aber ich... Boah, ich fühl's nicht so krass, bro. Aber ich guck mal, warte mal. Oh, nee, dicke, da kommt jetzt safe irgendeine Scheiße, oder? Könnt jetzt irgendwie Imagine... Oh, nein, dicke, kommt... Imagine Dragon, these nuts across your face. Ich wusste es, diga. Obvious, obvious. Oh, ist du bereit? Perfekt, diga. Hey, Lachs, das, diga, hab ich auch gefallen. Tschüss. Ja, hops. Äh, Paddel, kennst du den Wilma? Wilma? Ja, Wilma Eierkrone. Oh, nee. Oh, nee. Das ist jetzt ungünstig. Oh! Jemand ist in der Mitte. Jungs! Ich will nichts hören. Ich will nichts hören. Ruhe, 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 Ruhe. Triff zu brennen, triff zu brennen. Guck mal, Teller ist jetzt ein bisschen rot, so. Äh. Oh, nee. Ist das jetzt nicht dein Ernst, oder was? Oh, nee, diga. Ey, no joke. Und das ist ein huge fact. Nein. Das Leben ist viel zu kurz, um dich einfach jeden Tag zu geilen Scheiß zu fressen. Und einfach zu bumsen. Sag mir, dass es nicht true ist, einfach. Diga. Und so, du gehst grad wieder.